Hallo. Mama. Was ist mit Momina passiert? Warum weinst du? Mama, sag es mir. Geht es Sami gut? Mama, hörst du mir zu oder nicht? Sag mir, warum du weinst. Sag mir, geht es Onkel Abra gut? Mama. Bitte zeigen Sie Ihre Liebe und abonnieren Sie unseren Kanal. Du. Wann bist du gekommen? Als du mich angerufen hast. Aber ich habe niemanden angerufen. Was ist passiert? Setz dich hier hin. Ich bin nicht irgendjemand. Und ich weiß auch, dass du nicht vor irgendjemandem weinst. Was ist passiert? Was ist los? Da sah ich dich so viel weinen. Als Shugufta Tante starb. Hey, erzähl mir, was passiert ist. Ich fühle mich wie. Heute ist wieder der gleiche Tag. Auch heute fand die Beerdigung meiner Mutter in diesem Haus statt. Ich vermisse meine Mutter sehr. Sie fehlt mir hier. Ich verstehe das nicht. Ich verstehe nicht, warum ich sie so sehr vermisse. Das kann ich verstehen. Der Schmerz der Trennung von der Mutter. Dieser Schmerz geht nicht. Vielmehr, wenn es alt wird. Es wird noch mehr wehtun. Du kannst so viel weinen. Dein Herz wird erleichtert. Du weißt. Wenn die Mutter geht, damit auch dieser Schutz des Gebets entfernt wird, das uns vor der Kälte und Hitze der Trauer schützt. Das hat uns gerettet. Aram. Gott sei Dank bist du gekommen. Ich habe auf dich gewartet. Erzähl mir etwas. Warum beantworten Sie meine Anrufe nicht? Was? Was ist das Problem? Alter, seit ich hier bin, merke ich, dass Sie sehr und auch seltsam langweilig werden. Vom Büro nach Hause und von zu Hause ins Büro Sie sind. Bin gerade mit diesen Dingen beschäftigt. Hört mir zu. Sie sollten sich entspannen und das Leben genießen. Meine Arbeit macht mir großen Spaß. Mir wird überhaupt nicht langweilig. Hört mir zu. Okay, hört zu. Ich habe einen Filmplan gemacht. Schau, keine Entschuldigung wird akzeptiert. Ich habe hier keine Freunde. Alle meine Urlaube werden verschwendet sein. Ich schwöre, wenn ich nur die geringste Ahnung hätte, dass du so beschäftigt bist, ich würde nie kommen.
Fisse, bitte geh nicht ins Kino. Ich bin sehr müde. Heute war ein frustrierender Tag für mich. Ich kann nicht gehen. Du machst eine Sache und gehst mit Mama oder R.A. R.A. sieht sehr gern Filme. Viel Spaß. Hört mir zu. Aram, Aram. Meinst du das ernst? Okay, ich werde alleine gehen. Aber Mama, ich habe Fisse gegenüber nichts Schlimmes getan. Ich bin nicht ins Kino gegangen, also habe ich Nein gesagt. Das ist alles. Was ist daran so schlimm? Und du lügst so viel. Ich hatte keine Ahnung. Ich habe dich so höflich gefragt, aber du hast mich abgewiesen. Es war eine schlechte Tante. Fisa hat absolut recht. Du hättest mit ihr gehen sollen. Du musst deine Routine für Fisa ändern. Sie möchte Zeit mit dir verbringen. Sie ist nach so vielen Tagen gekommen. Sie müssen sich beide etwas Zeit nehmen, um einander kennenzulernen und verstehen. Um einander kennenzulernen und... Aber Mama muss mehr verstehen und wissen als das. Ich werde nicht mein ganzes Leben mit ihr verbringen. Oh wow. Du hast dein Herz ausgeschüttet. Wenn sie nun beide Zeit miteinander verbringen und sich so gut kennen, dass sie ihr Leben genießen werden. Tante trifft ihre Lebensentscheidungen mit dem Verstand. Nicht von Herzen. Habe ich recht, Herr Aram? Oh wow, du bist so viel intelligenter als ich denke. Also lasst uns darüber zu Abend essen, und das auch von meiner Seite. Wir werden irgendwo ausgehen. Tatsächlich werden wir dorthin gehen, wohin Fisa mit uns gehen möchte. Lassen Sie mich auch Are und Zawa anrufen. Sicher. Es wird uns eine Ehre sein, mit uns zu Abend zu essen. Eigentlich hatte ich ein bisschen Arbeit, also Mama. Du wirst keine Arbeit verrichten. Ich habe gesagt, was ich gesagt habe. Jetzt. Das ist alles, was wir für Fisa tun können. Früchte? Danke. Nimm seine Tante. Ich trinke nur Tee. Auch sie sind stur wie Kinder. Warum war es nötig, hierher zu kommen? Warum war das nicht nötig? Mit deiner ersten Frau hast du dir alle Wünsche erfüllt. Aber das ist meine erste Ehe. Das sind meine kleinen Wünsche. Mit meinem Mann ein Candlelight-Dinner genießen. Komm schon. Lass uns gehen. Es ist zu spät. Papa ist noch nicht nach Hause gekommen. Er kam nicht zu spät nach Hause, bevor... Jetzt hat sich seine Routine verschlechtert. Sie haben die Verantwortung für sein Kind übernommen. Er kümmerte sich schon nicht um uns. Jetzt auch von Sammy. Er ist sorglos geworden. Ich sage dir, alles ist wegen dir passiert. Aus diesem Grund, Sammy. Du wirst nicht heiraten. Welche Ehe? Welche Ehe? Warum machen sich alle Gedanken über die Ehe? Ist die Ehe alles auf dieser Welt? Jeder macht sich Gedanken über die Ehe. Auch Papa heiratet. Nach Femida. Was? Warum siehst du so aus? Unser Vater. Verheiratet mit dieser Krankenschwester.
Candlelight Dinner mit meinem Mann. Verständnis. Lass uns von hier aus weitermachen. Warum? Was ist passiert? Warum sollten wir von hier aus weitermachen? Sie denken vielleicht, dass der Gesetzentwurf mehr bringen wird. Mach dir keine Sorgen. Wenn weitere Rechnungen kommen, werde ich bezahlen. Wie auch immer. Es gibt keinen Unterschied zwischen meinem Geld und deinem. Was sagst du? Woher kam dieses Geld? Bitte bestellen Sie das Essen. Kellner. Mit derselben Frau, deren Namen du nicht einmal gerne aussprichst. Wie bedeutungslos ist diese Beziehung? Bedeutungslos und hohl. Wenn es eine Misstrauische gibt, das eines Ehemannes. Mit Frau. Versprechen, die man ihr gab, Eide, die man ihr gab, begrub man, alles im Grab zusammen mit ihr. Und sie geben ihr so leicht einen Platz für eine andere Frau. Sie haben keine Schuld. Nichts. Schwester. Ich kann diese Schwester nicht glauben. Die Heiratsurkunde des Vaters liegt auf dem Tisch. Gehen. Geh und sieh es dir an. So etwas habe ich noch nie gegessen. Das Essen hier ist gut. Ich bin froh, dass ich dir zugehört habe. Wie nennen wir es? Das nennt man Schaschlik. Matsch. Übrigens habe ich nie draußen gegessen. Deshalb weiß ich nicht. Ich gehe auf die Damentoilette. Okay. Es ist zu spät. Oh Gott. Hey. Was ist mit deiner Hand passiert? Ich glaube, vielleicht ist ein Nagel in der Tür, der mich verletzt hat. Diese Leute machen den Standard, aber hier gibt es keine Wartung. Ich werde das reklamieren. Okay, aufleuchten. Lass mich einen Verband an deine Hand legen. Nein, ich bin ein wenig gesundheitsbewusst. Ich werde mir einen Verband vom Arzt. Oh nein.
Du weißt es nicht. Ich bin ausgebildete Krankenschwester. Ich habe nichts Unhygienisches. Der Arzt wird die gleiche. Wie auch immer. Mein Mann sagt, dass Sie alles zur Verfügung haben. Ich habe alles. Wer weiß, wann und was benötigt wird. Es ist hier. Komm her. Hey. Das ist ein tiefer Einschnitt. Wenn ich das hier nicht einfüge, dann wären alle deine Kleider mit Blut bedeckt. Danke. Keine Ursache. Übrigens, sogar der Arzt würde dich genauso verbinden. Es ist gut, dass es hier passiert. Wo ist Ihr Essen kalt geworden? Nun, ich habe das Essen schon gegessen. Sie wissen, dass eine Frau im Badezimmer war. An ihrer Hand und es blutete stark. Ich machte mir Sorgen und legte ihr einen Verband an, um sie zu retten. Sie sitzt vorne, arme Frau. Ich dachte daran, ihr einen Verband anzulegen, damit ihre Kleidung. Ich denke, wir sollten jetzt von hier aus weitermachen. Warum gehen wir? Du bestellst einen Kaffee für mich, denn ich habe gehört, hat einen tollen Kaffee. Bitte bestellen Sie. Dann solltest du Kaffee bestellen. Ich warte draußen im Auto auf dich. Okay, dann komme ich auch. Wohin gehen? Stopp. Wie auch immer. Mein Mann sagt, dass Sie alles in einer Klinik.
Ich habe diese Entscheidung getroffen. Indem ich mich zwinge? Wenn dieser Tag vielleicht. Das wäre mit Sammy nicht passiert. Für mich war es eine Sünde, so zu denken. Sein Leben erschien mir elend. Ich dachte an ihn und Es ist wunderbar, dass du dir etwas für Sami ausgedacht hast. Manchmal gibt es Glück in den Entscheidungen der Unterdrückung als. Jetzt machst du eine Sache. Bringen Sie diese Frau in dieses Haus. Du wirst nachts aus dem Haus sein und unsere Nächte werden in Angst verbracht. Schwester. Bist du von Sinnen? Diese Frau, deren Gesicht ich nicht ertragen kann, wird bei uns bleiben in diesem Haus. Im Haus meiner Mutter. Im Zimmer meiner Mutter. Wenn ihr noch einmal so mit mir redet, also werde ich dir nicht vergeben. Du bist nur darauf konzentriert, uns immer wieder zu verletzen. Testen Sie die Ausdauer einer Person nicht so sehr. diese Einstellung von euch beiden hat mich gezwungen. Wenn ihr auf den Bruder aufpasst. Warum also musste ich in diesem hohen Alter noch heiraten? Du brauchst nicht einmal Kinder, Papa. Dieses Baby hat unsere Mutter geschnappt. Verlobung der Schwester geplatzt. Und ich weiß nicht, was wir sonst noch hören würden. Die Leute werden sagen, dass dein Vater interessiert war. Sie werden keine Zwänge sehen. Sie werden sich über dich lustig machen. Hör auf, aber. Es ist alles deinetwegen. Dafür sind sie verantwortlich. Vor allem du. Er ist dein Bruder. Wenn sie beide vom ersten Tag an seine Verantwortung übernommen hätten. Was war der Sinn dieses Spektakels? Wir brauchten keinen Bruder. Auch ohne diesen Bruder gab es keinen Mangel in unserer Leben. Ja. Du wolltest einen Sohn. Und nun die Mutter dieses Sohnes. Wie leicht du alles bekommen hast. Und alles von uns ist weg. Wie leicht. Hör auf, aber. Was passieren sollte, ist passiert. Geh in dein Zimmer. Unsere Ehre besteht darin, dass wir schweigen. Wo ist die Ehre geblieben? Wovon Sie sprechen? Wenn diese Frau in dieses Haus kommt, also werde ich ihr verbieten zu leben. Niemand kann den Platz meiner Mutter einnehmen. Hörst du zu, Papa? Nenn mich nicht deinen Vater. Dein Vater ist tot. Bete, dass ich dorthin gehen kann, wo deine Mutter hingegangen ist. Guten Morgen allerseits. Guten Morgen. Komme ich zur falschen Zeit? Passiert jedem hier etwas? Oh nein, überhaupt nicht, Liebling. Du bist unsere Familie und wir können darüber reden. Aham. Ja, Ich wollte etwas Wichtiges mit Ihnen besprechen. Sind Sie in Eile? nein, nein. Sag es mir. Der Freund deines Vaters und dein Onkel Abra haben ihren zweite Ehe jetzt. Und ich habe gehört, dass seine Frau eine einfache Krankenschwester in einem Krankenhaus 3. Klasse ist, Mark. Das kann nie passieren. Wenn das passierte, würde Abra es mir sagen. Aham trifft sich auch täglich mit Momina. Hat sie dir das nicht erzählt, Aham? Ich vermisse meine Mutter so sehr.
So sehr. Ich verstehe das nicht. Ich verstehe es nicht, deshalb vermisse ich sie so sehr. Ich kann verstehen. Der Schmerz der Trennung von der Mutter. Es tut nicht weh. Vielmehr ist es so alt, wie es nur sein kann. Es wird mehr weh tun. Du kannst so viel weinen. Dein Herz wird erleichtert. Du weißt. Wenn die Mutter geht, damit auch dieser Schutz des Gebets entfernt wird, das uns vor der Kälte und Hitze der Trauer schützt. Übrigens, Aham, ich wollte das von dir hören. Aber wenn du es wüsstest, würdest du es mir sagen, habe ich recht? Wie auch immer, das ist ihre persönliche Angelegenheit. Ich wollte nur bestätigen, dass Abra diese Frau geheiratet hat, eine Dame 3. Klasse oder nicht. Ich meine, ist das nicht eine widerliche Situation? So etwas gibt es nicht, da liegt wohl ein Missverständnis vor. Wenn es so etwas gibt, hätte Abra es mir gesagt. Und ich war für ihre Heirat. Alle seine Probleme werden gelöst, wenn er heiratet. Ich verstehe nicht. Wenn er es getan hat, dann ist es gut für ihn. Nein. Ich glaube nicht, dass es okay ist. Verzeihung. Ich gehe in mein Zimmer. Ich werde heute mit Abra sprechen. Was ist mit dir passiert, Afan? Um Gottes Willen, lass sie in Ruhe. Die Zeit ist vorbei, mit ihnen zu reden oder ihnen Mitgefühl zu zeigen. Wenn du das tust, wird sich auch Aham ändern. Er wird auch aus dem Kater von Momina herauskommen. Er wird diese Welt mit den Augen der Realität sehen, und das ist gut so. Glaub mir, ich habe keinen Vorteil davon. Ich will nur Ahams Glück. Nicht diese alltäglichen Spektakel. Welche Verbindung besteht zwischen Abras Ehe und Arkans Glück? Warum verknüpfen wir diese beiden? Wenn es einen Link zum Glück gibt, oder nicht. Aber ich bin sehr glücklich. Und jetzt wirst du sehen. Momina wird aus Ahams Leben verschwinden. Das ist alles, was ich über meinen Sohn weiß. Ich will nur die Wahrheit hören. Das wusstet ihr alle, oder? Onkel muss dir davon erzählt haben. Deshalb hat Onkel diese Frau wieder geheiratet? Hör auf, Aham. Mein Vater hat geheiratet und sie stellen Fragen über mich. Sobald ich es herausgefunden habe, habe ich dich zuerst angerufen. Warum hat er geheiratet? Ich weiß es nicht und ich will es auch nicht wissen. Onkel ging es nicht gut, nachdem er diese Frau geheiratet hatte. Nun, wir haben kein Recht, jemanden zu unterbrechen und zu unterbrechen. Aber dennoch ist das nicht der Fall. Dass ich dich und mich selbst davon fernhalten sollte. Ich weiß, was Papa getan hat. Es wird weder uns noch Sami nützen. Wenn jemand Vorteile bekommt, dann ist das nur Fechmi-Tante. Vielleicht ist sie deshalb zu uns gekommen. Ich weiß nicht, was mit deinem Vater passiert ist. Zumindest sollte er sein Alter berücksichtigen. Aham, bitte. Wenn Sie eine Entscheidung für mich haben, lassen Sie es mich bitte wissen. Trotzdem. Mir ist so viel passiert, dass kein Unfall oder Schock. Mach mir keine Angst mehr. Nein, was willst du? An deine frisch vermählte Mutter. Ich werde sie gerne begrüßen und dann meiner Mutter erklären. Erkläre nichts. Erkläre deiner Mama nichts. Du willst von hier weg. Du willst mich anschreien. Schrei. Wenn Sie von hier aus weitermachen möchten, können Sie. Auch jetzt möchte ich, dass du gehst. Und komm nie wieder. Unsere schönen Erinnerungen genügen mir.
Ich habe nicht den Mut, etwas zu ertragen, das weh tut. In Ordnung. Das ist der Extremfall der Selbstverachtung. Nein. Um die Wahrheit zu verstehen. Das ist der Mut, es anzunehmen. Was mein Vater tat, dem stimme ich nicht zu. Aber dennoch. Ich liebe meinen Vater so sehr. Und meine Liebe zu ihm. Es ist natürlich, wenn ihn jemand beleidigt. Oder sich über ihn lustig machen. Ich kann es nicht ertragen. Warum gehst du nicht und erklärst deinem Vater das alles? Weil es nicht so einfach ist, den Eltern zu erklären. In Ordnung. Wenn es so einfach wäre. Also sind wir heute bei Ihnen zu Hause. Wäre zusammen. Weißt du was? Ich kämpfe immer noch mit Mama um dich. Wenn du es wüsstest, würdest du mich heute nicht verspotten. Also tue diese Freundlichkeit nicht. Das sollten Sie nicht tun. Wo Freundlichkeit ist, gibt es kein Gefühl. Bitte. Bitte hab kein Mitleid mit mir. Du tust mir leid. Alter, ich, wieder geheiratet, ich begehe keine Sünde. In meinen schweren Zeiten war niemand bei mir. Und jeder beleidigt mich, wenn er die Gelegenheit dazu hat. Ich habe keine Einwände gegen Ihre zweite Heirat. Aber du hättest wenigstens mit mir reden sollen. Und wenn du mich gefragt hättest. Ich hätte sie als gebildete und brillante Frau gefunden, das hätten sie mir sagen sollen. Das für sie geeignet war. Aber du hast zu viel getan. Affan, bitte. Es tut mir so leid, Abra. Es tut mir leid. Ich habe dir immer geholfen. Ich war in allem bei dir. Wenn sie mir diese Angelegenheit mitteilen würden. Deshalb würde ich dir niemals raten, diese Frau zu heiraten. Ich traf sie nur einmal. Aber manchmal genügt ein einzigem Auge, um seine Familie zu kennen und ihre Werte. Ich stimme dir überhaupt nicht zu. Nachdem ich ihnen zugehört habe. Ich bezweifle, dass sie familienorientiert sind. Heute haben sie Zweifel an Amtuls Familie. Morgen wirst du auch an der Aufrichtigkeit deines Freundes zweifeln. Beziehungen ändern sich nicht, wenn sich die Umstände ändern. Veränderte Ansichten können zu Rissen in Beziehungen führen. Was bedeutet das? Welche Beziehung ist in die Brüche gegangen? Ich bin kein Heuchler. Ich kann deiner neuen Frau niemals den Status geben, den Schekufta Schwägerin hatte in meinen Augen. Aber ich habe ihr nie den Status einer Schakufta zuerkannt. Was auch immer ich tat, es war mein Zwang. Samis Leben war in Schwierigkeiten. Mal in diesem Haus, mal in jenem. Würde ich mich um ihn oder um meinen Job kümmern? Ich muss meine Kinder heiraten. Ich bin nicht so egoistisch. Halte sie im Haus festgebunden. Trotzdem. Ich denke, die Sache sollte hier erledigt sein. Affan. Affan. Alles, was ich getan habe, war zu deinem Besten. Aber ihr seid seltsame Töchter auf der Welt. Ihr seid in keiner Situation glücklich. Das Haus deines Vaters wird sich beruhigen. Dieses Baby bekommt die Unterstützung einer Mutter. Ich habe keine Provision von Femida und Abrahabrasa erhalten. Ich habe keine Provision von Femida und Abrahabrasa erhalten. Tut mir leid, Anuti. Aber dieser Freund von dir, sie selbst benimmt sich wie ein 16-jähriges Mädchen.
Woher glauben Sie, ist sie die Mutter von Kindern? Weder sie ist 16 Jahre alt noch ihr Verhalten. Sie ist eine intelligente Krankenschwester. Und außerdem ist sie die Frau deines Vaters. Nun ihr zwei, geben Sie ihr mit Ehre einen Platz in diesem Haus. Andernfalls wird das Training ihrer Mutter beeinträchtigt. Nichts wird mir oder ihr schaden. Wir müssen ihnen Respekt entgegenbringen. Wer verdient diese Ehre? Zuerst kam sie mit dir zu uns nach Hause. Und dann drehte sie sich um unseren Vater. Ich denke, das war seine Mission. Bereuen. Das solltest du nicht sagen. Sei aufmerksam. Übergib ihr das Haus und Senny. Und ihr beendet euer Studium. Du musst morgen heiraten und sein Zuhause verlassen. Bitte, Tante. Mach dir keine Sorgen um uns. Wir brauchen niemanden. Alles wird gut, du wirst sehen. Und ja. In diesem Haus. Ich kann die Anwesenheit einer anderen Frau an meiner Stelle nicht ertragen, Mutter. Hab das auch deinem Freund erklärt. Nun möge Gott dich leiten. In einem Fall habe ich mich zurückgehalten. Wie können die Mädchen von Sharkufter so stur und unhöflich sein? Ich bin erstaunt über dieses Ding. Erhalten. Hat sie keine andere Arbeit? Abi, bring ihm bitte etwas mit. Er wird nicht ruhig. Sehen Sie, ich habe alle meine Sachen gepackt. Ich dachte, jetzt sei alles enthüllt, also werde ich dich begleiten. Oh Gott. Du weißt, ich bin auch ins Wohnzimmer gegangen. Ich bin fertig gekommen. Übrigens, deine Augen sehen mich nicht an. Ich dachte, wenn ich ein bisschen besser vorbereitet wäre, vielleicht fängst du an, mich anzusehen. Sie sieht auch in Einfachheit großartig aus. Lass es auch. Sag mir, werden alle meine Sachen in Ihrem Haus Platz finden? Ist genügend Platz vorhanden? Ich habe eine Menge zusätzliches Zeug geworfen. Aber ich muss diese Dinge mitnehmen. Die Wahrheit ist, dass jetzt. Ich mag dieses Haus nicht. Ich will das jetzt einfach nur. Bleib bei dir. Verständnis. Ich bin im Moment. Ich kann dich nicht mitnehmen. Du musst noch ein paar Tage hier bleiben. Was bedeutet das? Ich meine, du wirst mich nicht mit nach Hause nehmen. Oh mein Gott. Schau, sag mir die Wahrheit. Hast du daran gedacht, mich zu verlassen? Saiba hatte recht. Angesichts der Sturheit deiner Töchter, hast du weggefegt wie Stroh. Oh mein Gott. Mein Wunsch, ein Haus zu bauen. Wird es in meinem Herzen bleiben? Aber so etwas habe ich nicht gesagt. Ihre Annahmen sind falsch. Versuchen Sie, die kritischen Umstände zu verstehen. Dies ist auch Ihr Zuhause. Ihre Situation wird immer kritisch sein. Aber was wird mit mir passieren? Haben Sie schon einmal darüber nachgedacht? Ich bin auch ein Mensch. Ich muss mich auch mit Menschen auseinandersetzen. Was verantworte ich wem? Und das gefällt dir. Ich fühle mich wie. Du bereust es nur, mich geheiratet zu haben. Reden Sie keinen Unsinn. Schauen Sie manchmal in Eile. Es wird schlimmer. Du musst noch etwas Geduld haben. Ich werde auch diesen Monat die Miete für dieses Haus bezahlen. Du brauchst nicht nett zu mir zu sein. Glaubst du, ich brauche Geld? Ich bin gierig. Kann ich nicht auf mich selbst aufpassen? Es besteht keine Notwendigkeit, mir einen Gefallen zu tun. Ich habe dieses Haus so lange geführt und werde es auch weiterhin, um dies zu tun.
Wenn ihre Töchter sie nicht glücklich sehen wollen, was kann ich dann tun? Sehen, was ich getan habe. Ich werde mich selbst darum kümmern. Mach dir keine Sorgen. Heute wütend. Bieten Sie mir keinen Tee an? Soll ich jetzt das Gepäck für deinen Tee öffnen? Also, das Gepäck muss doch geöffnet werden. Hinsetzen. Ich bringe dir Tee. Nun wird der Vater dieses Bruders bei ihr bleiben. Frisch vermählte Braut. Was redest du für Unsinn? Lass mich ihn schlafen bringen. Er ist seit dem Morgen unruhig. Eine seltsame Chemie hat sich zwischen uns entwickelt. Wenn ich mich aufrege, so wurde auch er unruhig. Sie liegen falsch. Und was habe ich Falsches gesagt? Ich sage die Wahrheit. Sie geheiratet haben, bleiben sie zusammen. Find es heraus. Vielleicht planen sie Flitterwochen. Abi, was ist das für ein Unsinn? Bitte, Abi. Sag so etwas nicht einmal im Scherz. Ich werde traurig. Ja, ich bin sehr glücklich. Schwester, wir fliegen nach Pakistan und das Datum steht fest. So aufgeregt, es wird Spaß machen. Ah, ich werde aus diesem Zuhause frei. Wie meinst du das? So kann man nicht gehen. Offensichtlich. Es ist ein Collegeplan. Es ist obligatorisch zu gehen. Hast du Papa gefragt? Von Papa. Papa fragt mich nichts, warum sollte ich ihn also etwas fragen? Abi, es gibt keinen Vergleich zwischen dir und Papa. Und es gibt keinen Wettbewerb in unserer Beziehung. Im Ernst, Schwester? Kann nicht glauben, dass dir unsere Beziehung immer noch wichtig ist. Du bist sehr unschuldig. Und eines Tages wird dir diese Unschuld schaden. Denken Sie daran. Ja. Hey. Gibt es etwas zu besprechen? Du kannst mich anrufen. Um eine sehr wichtige Sache zu besprechen. Ja, sag mir. Schau, Aham, es war mein Herzenswunsch. Momina sollte unsere Tochter sein. Ich wollte, dass du. Holen Sie sich die Chance, alle Freuden Ihres Lebens zu erfüllen. Aber Liebling, ich. Es tut mir leid, das sagen zu müssen. Diesen Wunsch werde ich nicht erfüllen können. Warum? Ich meine, du. Du bist zu Onkel Abra gegangen. Hat er etwas gesagt? Ich ging zu ihm, aber die Person, die ich traf. Er kann niemals der Vater von Momina sein. Er war der Ehemann einer sehr scharfsinnigen Frau. Aham, ich war nicht gegen seine Heirat, aber ich war für ihn. Seine Ehe, es war sein Bedürfnis. Aber das wusste ich nicht. Dass ich nach der Verlobung mit dieser Ehe. Er wird den Respekt unserer Beziehung vergessen. Ich weiß nicht, Papa. Ich weiß nur, dass es Onkel Abra nicht gut ging. Er dachte an niemanden, weder an Aber noch an Momina. Sie wissen nicht, was passiert ist.
Muss ich jetzt zum Frühstück und Abendessen in ein Hotel gehen? Ich werde sehr glücklich, wenn meine liebsten Töchter mir einen Gefallen tun. Hallo. Ja, sprich. Was? Hey. Es ist so etwas Großes passiert und jetzt erzählst du es mir. Ich komme. Diebe brachen in das Haus von Samis Mutter ein. Es kam auch zu Kämpfen. Sie ist im Krankenhaus. Komm schon. Oh mein Gott. Vorsichtig. Komm schon. Ich kann mich nicht bewegen. Vorsichtig. Hey. Mama, Liebling, wie geht es dir? Bring mich einfach mit Unterstützung hinein. Hey, Herr Abra, ich kann nicht einmal stehen. Ja, setz dich einfach hin. Lass uns gehen. Was hast du gemacht, Papa? Ich habe dir gesagt, niemand kann den Platz meiner Mutter einnehmen. Warum bringst du sie hierher? Nimm sie von hier mit. Okay, Schatz. Lassen Sie uns zusammensetzen und darüber reden. Sehen Sie sich Ihren Zustand an. Wohin soll ich Sie in diesem? Und jetzt ist es sowieso meine Verantwortung. Und wenn Sie sehen, von meiner Seite ist sie deine Mutter. Unsere Mutter ist tot. Niemand kann ihren Platz einnehmen. Bitte verschwinde von hier. Nimm sie mit hier. Herr, offen, du hast dich über mein Leben lustig gemacht. Ich bin vor Schmerzen fast gestorben. Ich kann nicht mehr oben stehen. Und ins Haus gehen. Soll ich jetzt auf die Erlaubnis warten? Es wird eine Grenze geben. Hör mir zu, Mama. Schau, Liebling. Ich bin mit deinem Vater verheiratet. Ich bin mit ihr in einer regulären Ehe. Und ich werde jetzt hier bleiben. Nun, ob du mich als deine Mutter akzeptierst oder nicht. Ich bin in diesem Haus. Ich bin gekommen, um alle Verantwortungen zu erfüllen, die damit verbunden sind. Ihr Mutter. Du bleibst ruhig. Halt einfach die Klappe. Er ist zuerst mein Vater und dann dein Ehemann oder was auch immer du. Ich spreche gerade mit meinem Vater, verstanden? Sprich nicht in der Mitte. Wage es nicht, jemals darüber nachzudenken, dass du unsere Mutter sein kannst. Niemals. Nur. Diese Schande blieb Herrn Abra überlassen. Wenn sie nicht ihre wunderbare Tochter wäre. Ich werde sehr gut auf ihre Worte reagieren. Aber ich schätze deine Weisheit. Shagufta hat sie mit viel Liebe großgezogen. Ihre Wunde ist noch frisch. Alles wird nach und nach gut, alles wird Bußgeld. Sie mit großer Liebe zu erziehen bedeutet nicht, dass Herr Abra, dass Kinder den Wert der Älteren vergessen. Vergessen sie den Respekt und die Ehrerbietung gegenüber dem Vater. Und deine Kinder jetzt. Gehört auch mir. Ich habe starke Kopfschmerzen. Es scheint, als würde es vor Schmerz explodieren. Hören Sie, rufen Sie bitte Zaiba an. Bitten Sie sie, eine gute Suppe zu kochen. Nach dem Suppentrinken und Energie tanken.
Ich werde die Verantwortung für dieses Haus übernehmen können. In Ordnung. Und ja. Bringen Sie auch einige wichtige Dinge von zu Hause mit. Ja, sicher. Pass auf, bring nicht zu viel mit. Bringen Sie nur das Nötigste mit, sonst wird dieses Haus unnötig gefüllt. Ich denke, hier ist alles vorhanden. Okay, mach dir nicht zu viel Stress. Ja. Sonst wirst du mehr Schmerzen haben. Sie sollten sich entspannen. Ja. Wie auch immer. Ich werde alles reparieren. Ja. Bring mir Wasser. Wasser. Ich werde dir Wasser bringen. Hallo Abi. Abi, komm bitte bald nach Hause. Bitte. Es ist nichts passiert. Komm bitte nach Hause. Was? Bin verrückt geworden. Was machst du? Bist du von Sinnen? Hat deine Mutter dir keine Werte beigebracht? Ich respektiere deinen Vater, sonst würde ich dich kaum schlagen. So bin ich. Leider bin ich so. Und wenn meine Mutter mich gelehrt hätte, wie hätte ich mich dann an den? Aber wir. Ruhig bleiben. Sonst wird es niemanden geben, der schlimmer ist als ich. Ich bin ein ruhiger Papa, aber lassen Sie mich Ihnen eines sagen. Und das ist es, wenn du diese Tante gibst. Ein Platz im Zimmer meiner Mutter, also werde ich dieses Haus zu Asche verbrennen. Und du weißt es besser. Das kann ich. Was nützt es, aber? Auf diese Weise wirst du dich und deine Mutter blamieren. Papa, aber es gibt eine Bitte von dir. Erlauben Sie ihr, nur im Gästezimmer zu bleiben. Bitte nimm sie nicht mit in das Zimmer meiner Mutter. Bitte. Das ist dein Problem. Du gibst so schnell auf. Um eine Szene zu machen, ist es besser aufzugeben. Seit unsere Mutter gestorben ist. Unser Zuhause wird zum Spektakel. Die Leute erzählen Geschichten über unsere Heimat und machen sich darüber lustig. Ich will das nicht, aber. Dein Kleidung ist nass, ändere sie. Hör auf damit.
Komm schon, komm schon. Möge Gott dich segnen. Wow. Herr Abra, wie hell sein Gesicht ist, böse Augen aus. Er schien vom ersten Tag an mein zu sein. Jetzt gehört er ganz dir. Du musst dich mehr um ihn als um dich selbst kümmern. Betrachten Sie es als: Mein Leben ist in ihm. Du hättest das nicht alles sagen müssen. Sag mir einfach, wo seine Sachen sind, damit ich mich auf ihn vorbereiten kann. Es gibt eine Sache, Herr Abra. Es ist so unfair. Das schönste Zimmer im Haus. Im Besitz deiner Töchter. Übrigens, solche grausamen Mädchen, wie hast du sie erzogen? Sehen. Es dauert ein wenig. Damit sie verstehen und damit sie dich akzeptieren. Aber ich verspreche dir, ihre Rechte gehen nicht verloren. In diesem Haus. Ich habe dir die Position von Samis Mutter gegeben. Und jetzt bitte. Es liegt an Ihnen, diesen Status beizubehalten. Mach dir keine Sorgen. Hey, sieh ihn dir an. Er wird unruhig. Ich schätze, er will wahrscheinlich schlafen. Sag es Momina, um Milch für ihn zu machen. Es ist seine Schlafenszeit, richtig? Lass mich ihn schlafen bringen. Herr Abra, ich mag dieses gewaltsame Verhalten wirklich nicht, weil eines Kindes. Von nun an wird dieses Baby hier bleiben und hier schlafen. Er wird sich bald daran gewöhnen. Erkläre Momina in deinen eigenen Worten. Du hast mich als Mutter dieses Kindes in dieses Haus gebracht. Und der Grund, warum du mich geheiratet und zu deiner Frau gemacht hast. Ich werde diese Aufgabe erledigen, oder? Ich vergaß, dass du ihm eine neue Mutter mitgebracht hast. Ab heute meine Arbeit. Und meine Pflicht ist vorbei. Hör auf zu weinen, hör auf zu weinen. Weine nicht. Bring ihn zum Schweigen. Komm schon, sehen, wie er verstummte. Lass uns gehen, ich werde die Milch für mein Baby selbst zubereiten. Komm schon, mein Baby. Hallo. Ja. Ich musste dich das fragen. Gehst du zu Farias Hochzeit? Nimm mich mit. Ich konnte nicht mit Mehendi weitermachen. Werde aber heute zur Hochzeit gehen. Erhalten. Ja. Samis neue Mutter ist da. Meine Verantwortung endet also ab heute. Okay, gut. Verabschiedung. Hallo, Hübscher. Warum bist du immer so unseriös? Denn ich bin auf diese Welt gekommen, um zu genießen. Es sieht dir nicht ähnlich, gelangweilt zu sein. Sag mir eins, langweile dich nicht jeden Tag so mit diesem Gesicht. So bin ich. Recherchiere nicht darüber. Warum bist du so bereit? Wohin gehst du? Sehe ich gut aus? Ich gehe mit dir.
Tante hat mir erzählt, dass du zur Hochzeit eines Freundes gehst. Ich liebe es, pakistanische Hochzeiten anzuschauen. Eine bessere Chance würde ich nicht bekommen. Also, wir gehen. Ich bin nur eingeladen, also gehe ich alleine, okay. Genau genommen, das ist keine große Sache, denke ich, wenn Sie eine Einladung von mir erhalten. Es ist dasselbe. Sie. Was für ein Duft. Sein Geschmack werde so gut. Lass mich mit Mama reden. Zu Hause. Es gibt niemanden. Was? Ich möchte sagen, Tante ist mit Ari irgendwo hingegangen. Deshalb hat sie mir gesagt, ich solle mit dir gehen. Ich würde mich zu Hause sehr langweilen. Also, übrigens, wenn ich kein Problem damit habe, mit dir zu gehen, warum zögerst du dann so viel? Warum finden Sie keine dauerhafte Lösung für Ihre Langeweile? Wann gehst du zurück? Ich gehe noch nicht. Ich bin hier. Hören Sie, wir werden all diese Dinge später besprechen. Ihr Taschentuch. Okay, geh und mach dich fertig. Lass mich meine Handtasche bringen. Sieht gut aus. Schau dir das an. Wie sieht es aus? Ja. Mama. Ich hatte dir eines zu sagen. Ja. Wer ist dieses Mädchen mit Aham? Du solltest bei ihm sein. Streitet ihr wieder? Was ist los, Alter? Warum ihre Szene plötzlich aus dem Ruder läuft? Warum haben sie beide ihre Beziehung so kompliziert gemacht? Die Dinge sind so kompliziert geworden. Probleme stören jetzt nicht. Auch diese Zeit wird vergehen. Warum wird diese Zeit vergehen, Momina? Wenn Sie möchten, können Sie diese Zeit selbst in die Hand nehmen. Aham ist ein guter Junge, Momina. Er liebt dich so sehr. Bitte nimm ihn dir nicht weg wegen dieser kleinen Missverständnisse. Es ist jetzt egal. Können wir über etwas anderes reden? Vielleicht nicht. Ich gehe. Was für ein Leben. Aber das ist alles, was ich gelernt habe. Wenn du deinem Mann dienst, so wirst du Glück in der Welt finden. Auch im Jenseits. Bekommen sie Erleichterung? Nur. Dann lass mich deine Beine massieren.
Komm, ich koche Essen für Sami, dann mein Sami. Das Baby wird essen und dann wird es groß. Ist jemand in diesem Haus? Gib mir Frühstück, Mama. Dein Vater ist gerade aufgestanden. Oh mein Gott. Hallo Mama. Ich habe gehört, dass Sie sehr guten Tee machen. Lass mich Sami halten. Spricht sie mit mir oder hat sie die Angewohnheit, mit sich selbst zu reden? Hallo Mama. Schnell ein Frühstück zubereiten. Hören. Dieser Befehl ist für Sie. Jetzt geh aufstehen und Tee für die frisch gebackene Mutter kochen, bevor du bestraft wirst. Wie kann man so dramatische Dinge tun? Oh Reue. Sie hat eine kostenlose Nenne-Schwester, deshalb zum Menschen. Sollte seine Bedeutung in seinem Leben kennen. Du hörst auf zu reden. Bist du bei Bewusstsein? Wo war Sami seit letzter Nacht und in welchem Zustand? Es ist Zeit, dass sie wieder zu Bewusstsein kommt. Lass mich jetzt mit ihr reden. Warum weiß ich nicht, wo Sami ist? Er ist mit ihrer älteren Schwester. Und die ältere Schwester ist wie eine Mutter, also warum sollte ich mir Sorgen machen? Wenn die ältere Schwester sich um ihn kümmern musste, was war also das? So verlässt man das Haus. Ihr beide werdet von zu Hause gehen, nicht ich.